Du warst der Einzige für mich, doch jetzt hasse ich dein Gesicht. Du hast mich komplett verarscht und ich glaub das einfach nicht. And now every song reminds me what it used to be. That's the reason I'm so sick of love songs. Hi Freunde, willkommen zurück hier auf dem Kanal. Wir sind Malcolm und Paula und wir spielen heute Finish the Lyrics. In der 2000er Dich. Ganz viel Spaß. Ich bin aufgeregt. Ich weiß es nicht. Ich stehe ernst. Du kannst mich hier grad nicht entbehren. Doch keine Angst, ich bleib nicht allzu lange fern. Musst nur noch kurz die Welt retten. Ich hab das grad nicht erkannt. Ja. 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Come back till I lose count. I'm going to sleep. I'm going to sleep. From the chandelier. From the chandelier. From the chandelier. Uff. Uff. I'm going to wake an. Why can't you see me? Oh. Ich weiß nicht, welches sonst ist. I'm loving you in my world, but I'm not a guy you're taking home, ooh, I keep dancing on my own. Ich weiß nicht, welches Song ist das. Ich kenn den nur tatsächlich mit Colum Scott, weil Colum Scott hat den bei British God Talent gesungen und dann durfte er ihn recorden und deshalb kenn ich den Song. Also kenn ich nicht mal den OG eigentlich. Das sind immer so komische Stellen. Ich kann den Text nicht. Außer warum so drückt das. I don't know nothing, nothing at all. On me. Oh. Seht ihr das jetzt? Nee. Ah, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. And your memories and now every song reminds me what it used to be. That's the reason I'm so sick of love songs, so sad and slow, so dumb. Okay. Ja, so stelle ich mir für eine stelle Lyrics eigentlich OG-Hub vor. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an absolute battle. Sometimes I'm gonna have to lose. In a bow do I fast like I get there. In a bow was waiting on the other side. Ah. Ah. It's the Climb. Miley Cyrus. Ja. Oh, you, you're welcome. You should let me love you. Left me be the one to give you everything you want and need. Was sind so deine Karaoke-Songs, die du früher gesungen hast? Das sind meine, die sing ich immer zum Frühstück. Was eh denn? Die sing ich wirklich oft. You cut me open and I keep bleeding. I keep bleeding, you love. I keep bleeding, I keep... Leona Louise bleeding. Warum machst du allein? Ich hab... Ah! Ich liebe Luffy! Nee! Ich war ganz so, kann ich nicht anhanden. Ich wünsch dir einen Virus. Du du du. Ich wünsche dir die Kretze an den Hals. Ich wünsch dir nen Bacillus. Der dich hässlich macht und alt. Ich wünsch dir einen Virus. Du du du. Ich wünsch dir die Pickel ins Gesicht. Ich wünsch dir nen Bacillus. Oh mein Gott, ich liebe Luffy. Sie hat bald ein Konzert und ich überlege ernsthaft. So oft. Ich kenn sie nicht. Crazy. Du warst der einzige für mich. Doch jetzt hasse ich dein Gesicht. Du hast mich komplett verarscht. Mann, ich glaub das einfach nicht. Oh mein Gott, ich hab sowas mit sieben gehört. Das ist crazy. And all you know and how you sleep. Counting love is undercover on the street. I don't deny you somebody. Einfach sehr lückenhaft. Aber egal, wo man es so sein. I don't deny you somebody. Oh, liebe den Song. Den muss ich mir wieder runterladen. Oh. Oh. Chris Brown. How do you expect me? How do you expect me? Let me, let me, let me, let me, let me, let me, let me. Tell me how it's supposed to be with no air. Do I just pick up above and listen? I can never know air. Can't crawl against the rain. What the hell? Ohhhh, come on. So ein guter sauer. Warum meine die so schlechtesten Lyrics? Oh mein Gott. Es kommt grad nur hier, glaube ich. Rihanna? Ja? We are... Jay-Z. Ja? Ich will deinen Namen sagen, aber ich weiß nicht ob das ein R war. Ist das ein R? Ist das ein R? Ist das Kanye West? Es ist Kanye West. Lass diesen Finger von Emanuela, lass die Finger von Emanuela. Ja. Ja. Kenn man. Wie du dich bewegst und im Outfit hammer drehst. Das ist schon unglaublich. Hammer. Ich weiß, dass du übertrieben hammer bist. Warum bist du nicht geblieben? Du hast in der Hand und in der Barabelle. Und dann geht es. Statt da war nur du und dein Weg. Oh shit, ihr wart schon weg. Okay Leute, das war's mit Finishing Lyrics. Paul hat leider gewonnen. Leider. Ihr könnt mal in die Kommentare schreiben, wie viele Songs ihr kanntet. Und gerne dem Video ein Like da lassen. Und wir sehen uns im nächsten Video. Tschüss. Boing.